Die Glorious GPBT Keycaps im nordischen Layout überzeugen mit einem schlichten, aber sehr stimmigen Design in Olive und klassischem Cherry-Profil. Die dicken Kappen aus PBT-Kunststoff fühlen sich hochwertig an und nutzen sich auch bei intensiver Nutzung nur langsam ab. Beim Tippen entsteht ein angenehm sattes Klangbild, das mechanische Schalter akustisch gut zur Geltung bringt. Die klar gedruckten Zeichen sind sehr gut lesbar und bleiben dank des Druckverfahrens dauerhaft scharf. Das Set deckt viele gängige Tastaturgrößen mit MX-kompatiblen Schaltern ab und eignet sich damit für unterschiedlichste mechanische Tastaturen. Insgesamt wirken Verarbeitung, Passgenauigkeit und Oberflächenstruktur durchdacht und auf langanhaltenden Tippkomfort ausgelegt.